Mir die Lichauer ist echt überlassen. Nur das Wichtigste dabei ist, immer nur Kopfstand lassen, dass der Kübel nachher dann noch irgendwo stabil bleibt. Weil wenn er nachher zusammenbricht, ist das auch nicht. Und da bin vorsichtig fahren, weil das Zeug bricht halt schnell. Dann nur den Abstand lassen. So, da liegen wir die Lichter drinnen. Da herum, immer sitzen. Da oben habe ich keinen mehr gemacht, weiter rauf. Weil wenn ich nachher das eventuell rausnehme, das sieht da theoretisch dann, schaut ja aus wie ein Sieb. Dann will ich das noch hinschieben und wenn das auch bis auf mit Löcher ist, ich weiß nicht, ob das dann noch so stabil ist. Weil das kommt da rein. Und bei jeder kann man mal sagen, was das wird, wenn man jetzt auf meine Voliere geht. So, jetzt schauen wir. Der erste Probelauf funktioniert gut. Da können ein paar Steine nachher dazu, wenn ich mir noch einen habe. Dazu und da oben. Das ringt ganz perfekt. Da unten noch mal ein bisschen eine größere Luke als ein kleines. Nur für zum Boden ein wenig. Mal schauen, ob es nicht zu seicht ist, auch zu tief ist, muss der Moos aufhören wieder, aber normalerweise dürfen die das weniger das Problem haben. Aber ja, die Steine können noch gescheit auswaschen, aber sonst ja, bin ich eigentlich voll zufrieden mit meinem Bachlauf. So, der Bachlauf ist fertig, der Boden ist fertig, so gut wie er. Vielleicht ab, zwei Kleinigkeiten, weil ich irgendwann eine Rindermilch hinstellen muss. Dann geht der Bachlauf runter. Muss ich zuerst jetzt Wasser. Das Außengitter ist jetzt fertig. Die Zierblenden sind fertig. Da habe ich jetzt ein anderes Brill nehmen müssen. Das ist da unten, wenn man jetzt zum Vergleich auch zuschaut. Haben wir jetzt einen kürzer. Wenn wir von die da keinen mehr haben. Und das war das, was da drinnen oben war. Das habe ich da weiter hergeschraubt. Das ist wenigstens ein bisschen was gleich. Weil jetzt brauche ich dann irgendwann einmal für woanders auch. Und dann müssen wir halt einmal was Brillen noch nachkaufen. Da haben wir auch das, die Leister. Alle schon um.
Das Einzige, was jetzt noch angeht, ist theoretisch. Oben innen drinnen die Dachröhren, die was runtergeht zu meinem Brunnen, zu meinem Bachlauf, dass man so ein wenig auffüllt. Was nur angeht, ist das Gitterwecker da und da draußen bin ich draufgekommen, außen und dann, ich tue die Granitsteine, hätte ich was vorher drinnen waren. Dann habe ich eine Rasenmähkante. Das Allerwichtigste, meine 2-3 Bäumchen werden da reingesetzt. Meine Ahornbäumchen. So, wir sind ja beim Dachraum montieren. Ich habe einen Tascher von der Dachraum montiert. Ich brauche mir eine Wandhalterung, sodass das Real noch an den Scheren da an der Wand sitzt zum Beispiel. Und da brauchen wir so ein Rohrchen. Dann müssen die was haben. So. Jetzt, da haben wir schon was. Sogar in derselben Farbe. Schauen wir mal, wie das ausschaut. Ich ahne schon wieder böse ist. Was können wir jetzt auf die Kirche machen? Alle Birds hat die super Lösung. Jetzt gehen wir mal da raus. So, wenn man sich das da anschaut, ist ein Hartplastik, so ein Schrauben, mit einem Loch drin und dann also ein Schrauben mit einem Quint durchgeht, mit einer Mutter, was dann einfach zusammenzieht. So, mein Plan, meine Lösung ist ganz einfach. Wir nehmen unser Plastik, so wie das da, ein Plastik, ist ein wenig fester und robuster. Entschuldigung für meinen Saustell, aber ja, ich bin gerade beim Umbaufassen. So, dann brauchen wir ein Lineal, so wie das. Schneiden uns noch so einen Streifen raus. Dann habe ich gleich gemacht das Lineal. Und dann werden wir das da, jetzt habe ich gerade nicht da handfrei. Da machen so machen. Im Prinzip wird das so umbauen. Und dann meinen Schrauben auch fixieren, so wie es da ist. Im Endeffekt müsste das machbar sein. Müsste genauso halten. Wenn wir es richtig zusammen machen, müsste das funktionieren. Probieren wir es mal. Auf geht's. Man kann es auch ganz leicht probieren, wenn man es da eventuell ganz leicht auffüllt. Ganz leicht Plastik birgt, wenn man da so ein Ecken zusammenbringt wie da. Könnte man probieren, aber mei, ich probiere es nicht, weil im Prinzip muss nur die doch ein bisschen halten. Der Plan steht. Entweder wir schrauben es da gleich zu, mit dem Schrauber, mit der Beilagescheibe da hierbei und da dann einen Schrauben durch zum Fixieren, zum Spannen. Oder wir machen es mit dem Schrauben in der Mitte, original so wie es gehört, das schön ist. Aber ich glaube, wir werden uns für die originale Seite entscheiden, das schön in der Mitte und schön beieinander ist. So, jetzt habe ich das so gelöst. Da ist die Halterung. Und 2 Schrauben. Da haben wir auch 1, 2 Schrauben. Besser gesagt, die 2 Schrauben, was durchgehen mit der Fliegenmotor. Muss aber schauen machen. Nein, das Plastik kommt, wenn er ein wenig stabiler beim wenn einer will. Ich habe das nicht da, weil es braucht nur im Prinzip halten. Und da raus geht im Prinzip nur der Schrauben, so wie man es bei dem einen Teil zuerst gesehen hat. Schrauben raus mit dem Loch, da geht es durch. Halt Bombe und so schaut jetzt die fertige Dachrin aus. Generell, da rennt es rein. Und dann geht es da um. Und von dem Dach da oben ist glaube ich da oben. Wenn man sieht, da rum, wieder oben. So.
So, das war's wieder mit alle Birds und den neuesten News. Würde mich um ein kostenloses Abo freuen. Teilen, liken, gerne erwünscht. Zubehör wie Material und anderes verlinke ich euch gerne wieder in der Videobeschreibung. Auf der Seite könnt ihr gerne meine nächsten Videos ansehen. Bis die Tage, euer Olli Birds.